Oh Gott. Das letzte Mal hab ich da ringespeichert. Scheiße. Bedeutet, der die Waffe weg! Ja, verschwinde! Ich sag mal. Da ein Problem, ha? Jetzt schon. Jetzt bist du dran. Nummer eins. War nix. Ja, so, er wieder mit dem Keuchhusten. Hoppla, du musst bedenken, bin der Champion. Und backerisch. Weg das. Ja, siehst du, die Amateure, die. Ich zeig's euch. Krieg ich dich doch noch. Er hat eine Schusslinie. Ja, schön. Dieser Schwertschwinger. Also, mein Kumpel, hat er den mal unterlassen. Er lebt ja noch. Lebt nimmer. Das soll mir ganz recht sein. Ja gut, jetzt werd ich die ganzen Typen umhauen und dann werd ich in die Pause hauen. Aber die Typen müssen eh weggert. Brauch die Lernpunkte. Ja, pass mal auf. Vielleicht einmal speichern. Dieser blöde Magier, gell? Der geht mir auf den Senkel. Ich reiße den Kopf ab. Vorne weggert. Ja, Saru, jawohl. Eigentlich möcht ich grad den da, gell? Alter. Jetzt sin alle sauer. Unverständlich. Ah Gott, dieser blöde Magier. Weg das. Ja, dieser depperte Magier. Der lästig, ha? Alter, brenn! Das ist Asaru. Wer kommt da jetzt? Die ganze Brut kommt. Bin ich fort. Ich befürchte aber, dieser Magier haut mich gleich wieder über den Haufen. Da ist er schon wieder. Dieser lästige Hund. Oh Gott, der ist mir sauer, ha? Aber richtig sauer. Was, den muss ich töten? Ach so. Ja, wenn's so ist. Weg das. Ja, wenn es so ist, dann hat das eh passt. Weg das. Jetzt hätt ich gemeint, dieser Riordan war da wichtig. Das ist da Überbleibsel aus Teil 2. Aber der Magier ist weggert. Das heißt, jetzt hab ich freie Bahn. Ja, da. Bleib stehen! Geh weg. Du bist mir zu heiß. Ja, fahr mich um. Brennst du? Pack den Säbel aus. Ja, jetzt wart das. Was is ein Problem, gell? Jawohl, grad noch einer. Den Typen hab ich schon mal vor der Linsen gehabt, gell? Aber nicht umgebracht. Das war auf jeden Fall Asaru. Jetzt krieg ich das Kopfgeld. Jetzt kannt ich aber genauso die anderen umlegen. Scheißegal. Weg mit dem Pack. Wie viel haben wir noch? Krieg ich dich doch noch. Wenn du Kämpfer, ha? Ja, da. Hey, Nicole. Ah, du Hirn. Na gut. Da war's zwar ein bissel beengt, aber ich hab's schon geschafft. Schnell mit den da. Und den da. Und natürlich den da. Moment, der da. Okay, gespeichert. Moment. Ah, den hab ich schon. Ah, schau mal, das an. Eine männerfreie Zone. Sehr gut. Jetzt schau ich erst einmal da rein. Stört das, oder? Nicht, oder? Das stört die Lady nicht. Ja, sag mal. Mag denn die jetzt mitkommen, ha? Die soll ich doch nach Braga bringen. Wir gehen zurück nach Braga. Ich folge dir, Meister. Genau meine Worte. Ich bring dich weg. Gut. Ja, mit, Sklave. Wollt schon immer Meister genannt werden. Ich mein, ich bin ja der Meister. Der Meister von Bakaresh. Oh Gott. Ein Sandpack. Jetzt muss ich natürlich schauen, dass ich die Dame heil umbring. Ich kann nämlich mit dem Teleportstein nicht mitnehmen. Blutfliegen. Da schieß ich lieber nicht hin. Da hab ich aber ein Problem. Das Schakal. Bitte geh mit. Lass bloß die Schakale in Ruhe. Jetzt muss ich nach links. In die Richtung. Baby. Ach so. Eine Zauberwurzel. Ja Gott, die trödelt so viel. Schick die mal. Ja, was tut denn jetzt? Mit der komm ich ja nie an. Gehn wir da runter, ja? Ich schon, aber nicht sie. Aber in der Aufnahme haben wir einige Aufgaben abarbeiten können, die jetzt halt waren. Weg das. Schnell durch, bevor sie zurückkommen. Oh Gott, sie kommen. Alter, schick die. Oh, mit dir. Noch ein Schakal. Einer, ha? Wobei. Lass ihn bloß in Ruhe. Hey, Baby. Ja, wo sind die? Oh Gott. Ja, wo ist die? Ja, bin ich blöd? Sie ist weggert. Jetzt seh ich's nimmer. Ah, da is. Alter. Baby, wo laafst du hin? Wenn möglich, soll ich die in einem Stück umbringen. Nicht verdaut. Oh Gott, Baby, lauf! Die kommen. Oh. Hat schon geknurrt. Ja, sag mal, wo ist denn dieses Braga hingekommen? Was hinter mir? Ach, da, oh Gott. Kenn ich mich nimmer aus. Wow. Es ruckelt. Ah, so schön. Da waren die Banditen. Ich bin grad hinten umgelaufen. Was geht da noch? Heila, schick die. Die dumme Nudel. Ja, mit. Und fressen dir die Schakale auf. Und dann kann ich noch gleich das Kopfgeld kassieren. Ich hab 10 Lernpunkte, gell? Okay, Buam. Gehn wir zurück. Ja, sag mal. Wer wollte denn diese Eiler haben? Wo ist da einer? Das ist Diego. Kann er daheim? Ja, war das nicht Nephalem oder so? Kann das sein? Verdammt, was ist los? Warte! Was willst du? Ich will dir ein Angebot machen. Du hast Ayla befreit. Ich gebe dir 500 Goldstücke für sie. Sie ist frei. Was willst du mehr? Nein, ich bringe sie selbst zurück. Ganz wie du willst. Ich habe Azaro erledigt. Sehr gut. Wir stehen im Schatten deiner Größe, Vater der Jagd. Ist das alles? Natürlich werde ich mich für deine Mühen erkenntlich zeigen. Sag das. Das sollten alle Sippenanführer gewesen sein. Ja, Sohn der Assassine, du hast uns einen großen Dienst erwiesen. Jetzt können wir ganz in Ruhe unsere Geschäfte nachgehen. Na gut, jetzt haben wir abgeschlossen. Immerhin. Jetzt muss ich grad noch diese Eier abliefern. Aber wo? Bei ihm nicht. Ja, wo ist denn dieser Nephalem? Luca. Warum hast du mich geweckt? Leg dich hin. Den brauch ich nicht. Jose, da war ich scho. Ja, sag amal. Wart amal. Denn der da oben hat. Warum hast du mich geweckt? Ich hab dei Baby zurück. Ich bringe dir Ayla zurück. Ausgezeichnet. Sie wird mir die Nächte mit ihrem Tanz versüßen. Ich gehe davon aus, dass Azaru uns keine Probleme mehr bereitet. Azaru ist kein Problem mehr. Gut, dann kümmere dich jetzt um irgendwas anderes. Hier, gib ein wenig Gold aus. Ja, gut. Was eine große Truhe. Hab ich die noch net geplündert, ha? Wart amal. Leg ich mi amal hie. Warum hast du mich geweckt? Und jetzt werd ich noch schnell, pass auf. Ganz schnell noch zurückfliegen nach Vengard. Und da werd ich jetzt noch ganz schnell die großen Waffen lernen. Damit ich dann beim nächsten Mal vielleicht Orktöter werden kann. Muss ich mal schauen. Ja, scheiße. Wo ist der Typ? Da ist er. Lass dich nicht unterkriegen. Geh weg da. Würdest du mich im Kampf unterrichten? Und zwar der Umgang mit großen Waffen. 10 Lernpunkte und 1000 Gold. Zeige mir den Umgang mit der Streitaxt. Pack die Axt fest mit beiden Händen und achte darauf, dass du einen sicheren Stand hast. Ein paar kräftige Schläge immer auf den Körper sollten reichen, um jeden Gegner umzuhauen. Weg das. Und jetzt hab ich da große Waffen gelernt. Große Waffen 2 und große Waffen. Aber das da gelangt aus, dass ich dann das machen kann. Siehst das? Hoff ich zumindest. Außer ich brauch Holz. Ich hoff's einmal net. Aber jetzt werd ich erstmal eine Pause legen. Mach ich langsam mal. Und zwar stell ich mich dafür jo da hinten rein. Da Platz, ha? Schon, oder? Da hinten. Und beim nächsten Mal geht's genau da weiter. Bis dann und Servus.